Sechsauter, die Sorgearbeit, sind zwei Hurenlieder aus dem alten Wien. Allerdings ist nur der Text original, die Melodie habe ich mir jeweils selber ausgedacht. Da würde Enten die Fliegen übern See, die Fliegen übern See, und was ins Wasser g'fallen ist, kommt nimmer in die Hölle, kommt nimmer in die Hölle. So dann's geschlagen, hat zwei geschlagen, hat drei bei der Nacht, hat drei bei der Nacht. So hat mich mein Burr um die Jungfrauenschaft gebracht, um die Jungfrauenschaft gebracht. Ich pfeife auf mein Jungfrauenschaft, ich pfeife auf mein Leben, ich pfeife auf mein Leben. Der Burr, der ma's g'nummer hat, der kann ma's nimmer g'n, der kann ma's nimmer g'n. Schenkt's uns ein Fünfziger, mir hagen ka Glanzkret, mir hagen ka Glanzkret. Es ist schon zum Verrecken auf der blöden Welt, auf der blöden Welt. Ja, also im nächsten Rett geht's um die Syphilis. Im Jahre 98, da ist mir was passiert, da haben sie mich ohne Umstände ins Wiednerspitter geführt. Aufs Stiegel bin ich gekommen, wo jeder hab ich geschaut. Da steht, da spekuliert isch, jetzt Mabel steig hinauf. So in 19 bin ich gekommen, wo jeder hab ich geschaut. Jetzt hat mein Lieber Lotte den Verzug mitgemacht. Also, muss ich dir erklären, warum die liebe Lotte den Verzug mitgemacht hat? Von den Soldaten kann man sie leicht anstecken. So, noch ein bisschen march anstecken. Sehr geehrte Damen und Herren, was ich mein Lieber Lotte, wo der Trabald ist. Auf jeden Fall. Ich hoffe, ich bin ein wenig langfristig. Ich hoffe, ich glaube, ich bleibe was mir bergelt. Und wenn ich mich hat die zwei acht Minuten gehen. Ich hoffe, ich bin also auf jeden Fall, meine, ich hoffe, ich hoffe, dass... Vielen Dank.